Die Papyrologie beschäftigt sich mit den kursiv geschriebenen Texten der Antike, die vorwiegend auf Papyrus, Pergament, aber auch anderen Materialien wie Tonscherben geschrieben sind. Jedes einzelne Dokument ist ein originales Schriftzeugnis, so wie es vor 2000 Jahren niedergeschrieben wurde. Ein ganz außergewöhnliches Stück liegt hier vor uns. Es ist der sogenannte Muziris-Papyrus, benannt nach der Handelsstadt Muziris im südlichen Indien. Dieses Papyrusfragment überliefert uns den einzigen erhaltenen Handelsvertrag über eine Seereise nach Indien und über die Luxusgüter, die aus Indien in das Römische Reich transportiert worden sind. Nach der Schrift kann man diesen Papyrus in das 2. Jahrhundert nach Christus datieren. Gegenstand dieses Textes ist ein Vertrag über die Finanzierung einer Handelsreise vom Roten Meer über 4000 Kilometer Indischen Ozean bis nach Muziris in Indien. Gegenstand des Vertrages sind weiters die Ladungen und die Werte dieser Ladungen. Genau diese Angaben sind es, die diesen Muziris-Papyrus so außergewöhnlich interessant für uns Forscher machen. Denn wir wissen über den römischen Indienhandel einiges aus den antiken Quellen, den Schriftstellern wie Plinius den Älteren. Aber der Muziris-Papyrus fügt diesem generellen Wissen eine Fülle von Details hinzu, beispielsweise über die 200 Tonnen Ladung dieses einen Schiffes, das Gegenstand dieses Vertrages ist, wobei 140 Tonnen Pfeffer ein wichtiger Bestandteil waren und etwa 4 Tonnen Elfenbein, neben indischer Narde, einer Heilpflanze, die schon einen weiten Weg zurückgelegt hatte, bis sie überhaupt in Muziris angelangt war. Die stammt nämlich aus dem Himalaya. Oder über den Wert der Ladung, der 7 Millionen Sesterzen beträgt und damit einen exorbitanten Wert darstellte. Zum Vergleich: Der Jahreslohn eines römischen Legionärs zur gleichen Zeit betrug nur etwa 1400 Sesterzen. Der Wert dieser Waren war es auch, der das Interesse der römischen Herrschaft auf sich gezogen hat. Insgesamt lagen 25% Einfuhrzölle auf diesen Waren. Der römische Kaiser hat also mit dem privat organisierten Indienhandel eine ganz gute Einnahmequelle gehabt. Der Papyrus erzählt uns weiter, was mit der Ladung passiert, nachdem das Schiff am Roten Meer angekommen war. Alle Waren mussten verladen werden auf Tragtiere. Diese transportierten die Waren durch die östliche Wüste zum Niltal, wo sie in ein Zollverwahrlager kamen, damit ihr Wert geschätzt wird. Erst wenn das passiert war, konnten die Waren umgeladen werden auf ein Nilschiff, weiter nach Alexandria verfrachtet werden, wo der Zoll zu bezahlen war. Danach wurden die Waren für den weiteren Handel freigegeben. Und wir wissen, dass diese Luxusgüter aus Indien überall in der antiken Mittelmeerwelt begehrt und gekauft wurden. Der Muziris-Papyrus dokumentiert die weitläufigen Handelsbeziehungen des Römischen Reiches und der Mittelmeerwelt mit Ländern wie Indien und darüber hinaus. Das alles zeigt uns, dass die antike Welt nicht viel schlechter vernetzt war als die heutige Welt und dass der Handel genauso global organisiert war, wie wir das in unserer heutigen Zeit erleben. Es zeigt uns auch, dass manche geografischen Punkte seit der Antike für die Handelsrouten besonders sensibel und wichtig sind. Stichwort Rotes Meer und Suezkanal.